Okay, Leit, uff e Neis. Ja, pass uff, der Truck. Bin ich uff der annern Seit. Wobei, mir wurscht. Do raff ich mich schun durch. Ich rauf bold. So, er is abgetreten. Du bisch en Automat. Hammer einen Sniper, oder? Hallo, Sniper. Was? Was ist? Des war er. Seine besten Zeiten hat er hinter sich. Ja, pass uff, der Truck. Hat beim erschte Mal net ganz so hingehaut. Hey, schön mit der Fellmütze. Der is im Haus rum. Kein Problem. Ja, Kumpel, war nix. Er is grad e bissel durchlöchert worden. So, das war eine Hinrichtung. Im wahrsten Sinne. Ist das? Irgendwie komisch. Hört der komisch? Ich helf noch. So, und der Sniper da drum, gell? Hey, ich seh dich, Mann. Hab ich gesehen, kann nicht sein. Hey, da ist was. Bin doch schneller als der Wind. So, der Sniper. Der is nervös. Das kommt mir komisch vor. Hey, ich hab keinen Funkkontakt. Wo sind die Kerle? Schicken wir ein paar Leute raus. Mal sehen, was da eigentlich abgeht. Sind da. Er braucht Hilfe. Hilfe? Ach so, hätt grad alle erledigen müssen. Granate gefällig? Zur Verdauung. Moment, wart, noch eine. Scheiße. Wer springt da rum? Wieder Tarzan persönlich? Oh, in die Pfoten geschossen. Du, gell? Pack ich die Keule aus. Hoppala. Das waren die Klöten. Ja gut, das war's. Ab damit. Reicht aber. Zeigt das. Hätt davor grad die ganzen Gegner ausschalten sollen. Gab's nicht noch einen langsameren Truck? Machst du Witze? Du hast ihn tatsächlich? Ja, ich hab ihn, aber sie sind an mir dran. Oh, Scheiße. Und was machen wir dann jetzt? Was soll denn das bitte heißen? Ich hätte nie gedacht, dass du den Scheiß-Truck wirklich kriegst. Wenn du den Truck haben willst, musst du dich schon ein bisschen anstrengen. Ja, ja, okay. Locke sie in die Nähe einer meiner Skulpturen. Gib ihnen etwas Kunstunterricht. Haben ihn! Ja, Mona, der Deiwel is los. Führe sie an meiner Skulptur vorbei. Sie ist bereits verdrahtet. Bist ein gefährlicher Mann, T-Bone. Scheiße. Da brennt's. Fahrzeug verlassen. Oh Gott. Eindeutig festgefunden. Wir hauen euch raus! Ja, und jetzt? Ach so. Die Nummer. Außenrum, da lang! Passt auf, ich decke euch. Los, ich decke euch. Freunde, wird heikel. Moment, ich schmeiß ihm in die Schnauze. Den Deppen. Ich hoff mal, er war gut versichert. Hey, Jemo. Der Taschengeld verloren. Helft mir mal! Ich decke euch. Passt auf, ich geb Deckung. Granate im Anflug. So, dann hammer noch zwei von diesen Deppen. Der ballert da hinten rum. Oh, in den Arsch. Vom Schorsch. Ich krieg das schon hin. Ich mein, war die bittere Pille. Okay, T-Bone, ich hab's. Also, das war schon schön. Mehr war's nicht. Grad ein Haufen Schlamassel, gell? Wie schaut denn aus mit die Skillpunkte, ha? Hab ich was gekriegt? Der Bunker macht zu viel Lärm. Was denn für Lärm? Er ist online. Das haben einige mitbekommen. Computerkids vor allem. Aber keine Panik, ich sorge dafür, dass sie nicht reinkommen. Sie haben uns bereits sondiert. Sondiert? Nur einer macht mir wirklich Sorgen. Sein Name ist Defalt und er ist ziemlich gut. Ich beobachte ihn. Sag Bescheid, wenn er Ärger macht. Ja gut. Over and out. So, jetzt sin mer da hinten. Da hinten hammer ein Versteck zum Schnellreisen. Praktisch. Da gibt's eine Untersuchung. Da wird wieder so Lupen geben von den vermissten Personen. Wie schaut denn aus? Hauptmission? Gar nicht da. Ja, dann schau ich mal, schau ich da mal. Bis was passiert. Jetzt. Okay, ich hab den Truck abgestellt. Verdammt, der Plan könnte wirklich aufgehen. Okay, jetzt brauchst du die Sicherheitsfreigabe, um in Blooms Headquarter zu kommen. Schon mal einen Helikopter verfolgt? Und nein, das ist keine philosophische Frage. Meist verfolgen die mich. Was hat das mit uns zu tun? Nur eine Vorahnung. Wir reden später. Pass auf, bevor wir wieder zur Tat schreiten, mach ich noch schnell die Untersuchung. Hammer gleich, oder? Und die Lupe findet sie. Über mir, kann das sein? Scheiße. Wart emal. Ja toll, schun widder bauen dann Zaun i. Dieser Volldepp. Ja, was hammer dann do? Trailerpark. Der hat die ganzen Camper. Da geht doch. Ja, wie gehn die, oder? Geh weg da, Trottel. Zivilisten verletzen, so emal. War ich gar nicht. Scheiße, Mann, wo bin ich? Wahrscheinlich find ich da grad wieder eine Leich, oder? Mag ich behaupten. Und der befindt sich im Haus. Oh, um Gottes Willen, schön. Ein Serienkiller am Werk. Es hat keine Hände. Es hat sie. Es hat Finger. Pass auf. Mission, wie schaut denn aus? Da hammer noch Türme. Oh Gott, schun da hinten. Hochgradig paranoid. Werd ich aa bald. Ich bin einer, aber ich bin kein Teil des Körpers. Die war's. Die war's. Pass auf, wir kürzen ab. Und da drin, was gibt's denn da wieder? Schau mol noch. Ein Audiolog. Glücklichste Mensch der Welt. Ich hab eine neue Abigail. So, dann nemm mer jetzt. Nimm den Porsche. Weil er grad da is. Liebt mich trotzdem. Und der Anruf. Gesagt, dass ich ausgestiegen bin. Aber nicht erst mal draußen. Du kannst alle Schulden runter. So, jetzt saus ich ganz hinten, gell? Trotzdem wieder an. Bis ans Ende von der Karten. Moment, oh Gott, wo fahr ich hin? Wo da hin? Aquaplaning. Autofahrern wird empfohlen, nach alternativen Und jetzt, meine, hab ich erst zwei Missionen gemacht, oder? Kann das sein? Eigentlich wollt ich ein paar mehr machen. So, mit noch 1 Kilometer. Da gibt's dann schon wieder ein Audiolog. Den kann ich sich schenken. Und dann mer da grad meistens die Zeit verdrödeln. Und das is jetzt eine Mission mit T-Bone oder mit der Clara? Weiß gar nimmer. Du, wart einmal. Wo geht der Bogen? Da drin spielt die Musik. Ja, so, ja. Das is ein Rausch.